bereit oh yes wie sich das auch so fahren lässt du hast gelbes Auto, gelbes Outfit ne Outfit ist das eine rote Elvis Ding da der hört sich mega geil an der hört sich mega geil an Punkt zu Punkt kann also nur eine Runde ne ok oh Gott ja komm mal dann bin ich in die Mauer oh jetzt mal ego gehen oh ego sieht auch geil aus ja hab ich schon gesehen oh shit man sieht gar nicht wo man hinfällt ey der hört sich so geil an Alter ich denke nicht man schafft das ja nicht hey Bowling ich hab nen Frontflip geschafft ich komme kann man die umstoßen ich probier's lieber nicht aus das ist perfekt abgestimmt Alter nein nein was haste ich hab gefailt ich hab auch gefailt ich fall runter ich rück nicht falsche Richtung Alter ich hab nen Checkpoint nicht erwischt wirst mich verarschen Spiel das war richtig kritisch hier oben oh Gott ich rutsche echt nur weil ich nen Checkpoint nicht erwischt habe und schon wo bist du denn jetzt nach hinter mir hinter dir wieder diese Rohre sind voll geil Alter boah die Kamera kommt gar nicht mehr so hoch äh ich glaub ich hab ein Problem ne hab ich doch nicht so so du fliegst so weit ja ich weiß siehst Alter oh Brems das ist krass Alter oh oh guck mal jetzt Alter das ist das Ziel siehst du's holy shit jawoll Alter lassest du's hier noch mal mit anderen Fahrzeugen machen hoi lässt du mich gewinnen oder ja kann ich machen voll geil Alter ab geht's da runter what the fuck wir wurden irgendwie gebremst egal geht's grad aus ja ne ja ja backflip ja komm der ja normal jetzt geht's Bowling los jetzt geht's Bowling los die Kugel anstoß da jetzt ok ich fahr von hinten drauf ich geht auch oh lull ich fahr runter her ok man kann nicht umfahren Alter ist das ne riesige Wand ey ist so wie crazy aus jawoll Alter weee oh Gott nein na hast du gemacht? naja hab ich ein bisschen gedreht mal wieder ha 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 da kamst du auch hier nicht hoch na oder ich hätte ha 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 als es Windschatten gab warte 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 jawoll da hat's eben naja das war der der Warrung klar ich bin auch sozial wir waren wir waren wir waren ein bisschen viel Windschatten glaube ich ok fahr das geht ab da hoch Alter das geht ab da hoch Alter arme Speedstreifen das hat ja was ich geschafft ne backflip frontflip frontflip ja riskiert oh fuck ich explodiere naja riskiert warte auf mich ich muss wieder von unten hochfahren mit nem frontflip aber äh backflip meine ich frontflip komm schon nein hohohoho alter voll auf die Hexta gell das soll werden du wichst ja einfach ein bisschen das soll werden ich werde diese slow motion Alter oneflip ja ich werde da aufsicht so uaah oh oh wo sauber relativ ich komme backflip ne hier bin ich letztesmal gestorben ah du echt hier ja das war get wrecked ach zieh dich oh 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 nein nein scheiße ich hab mich gedreht man die fuck alter oh nein da war ein Fehler ey ich komme hier nicht hoch ne du was hast du gemacht ich wollte backflip versuchen fick dich fick dich aaah fand ich fall wieder runter genau oh shit alter Alter das war der dürfte ja unter uns gerade ich bin mit linken vorderrad von der kante so rüber gehangen backflip das war knapp oh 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 geh weg hi du weißt ja wie das enden wird das war doch so klar oder nein oh fuck hier spür meinen mittelfinger war selber oh bremsen hier im salto mit dem mittelfinger voll backflip natürlich ne alter du scheeter hat aber nichts gebracht alter da war so ne kante im boden alter oh shit das ist doch ein bisschen schwerer alter die haben so ein paar kegel und mit dem den weiß ich doch ganz punktuell aus oh ich hab mich über freigemacht ey nicht nicht ich war sie nicht ich oh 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 alter bist du verrückt nein alles ok ey das war synchron alter wie geil war das nein jawoll oh shit ey wie geil oh geh weg oh shit oh shit oh shit alter ha das war mega knapp das überhol war nöwe alter ich komme oh na hattest du vorgenommen ja geh weg mit deinem windschatten alter du ekelhafter typ nein jawoll jawoll manchmal ist windschatten zu gefährlich ne ist so frontflip ja nein ich wusste dass du verrankst alter ich bin dir nicht auch nicht mit meinem frontflip verrankt hast du keinen gemacht? nein oh du assi alter ruch du assi weißt du fein du assi euis verschafft ist ja ja du assi na voll geil eigentlich nicht wälz nächster Bis zum nächsten Mal.